Die Glücksfeder ist nicht nur eine dekorative Pflanze für Innenräume. Sie gilt noch dazu als sehr pflegeleicht und verzeiht auch einmal Pflegefehler. Ein heller Standort bei normaler Zimmertemperatur bietet die beste Voraussetzung für ein gesundes Wachstum. Die Glücksfeder kommt ursprünglich aus Ostafrika und ist seit einiger Zeit auch als Zimmerpflanze zu haben. Ihre spannenden Blätter runden eine geschmackvolle Einrichtung ab und verwandeln selbst unscheinbare Ecken in echte Highlights. Noch dazu verbessert sie das Raumklima.